Hier bin ich Zusammen ficken, ne? Wir hätten auf B drauf gekonnt, als du das gesagt hast Irgendwie kann ich mit der AK nix Sei doch einfach mal die Fresse Ich bin schon mal von vier großen Dillus gefickt Die Fresse Die Fresse Die Fresse Hallo und herzlich willkommen zurück zu Goat Simulator Ja, heute Mit Waste of Space Ok, reden Oh mein Gott, du bist direkt in das Hauptquartier der Crowdkicker geknallt Alles klar, der sieht aus wie Schutt und Asche Ich habe meinen neuen Sekretär wirklich gemocht Tja Jetzt bist du hier gelandet, vielleicht kannst du uns helfen, unser Ziel zu erreichen Äh, ich würde sagen Das sind ja tolle Neuigkeiten Und was für eine schöne Stimme du hast Jedenfalls Wir organisieren ein Crowdfunding für eine Weltraumkolonie Und brauchen Unterstützung beim Geld sammeln Mach das und wir reparieren dein Raumschiff Und du kommst früh genug weg Ist das ein Deal? Das klingt wie Musik in meinen Ohren Wir werden ein tolles Team sein Das Spiel ist so geil Wenn dir die Leute sicher Geld geben Mach einfach etwas Druck Ok, oder suchen nach Geldkisten Ok, alles klar Sind ein paar hinter der Theke für den Anfang Also nochmal tolle Neuigkeiten Neuigkeiten Oder mach irgendetwas Die Leute schmeißen heutzutage ihr Geld zum Fenster hinaus Noch Fragen? Natürlich, wenn du mich so nett fragst Gib mir einen guten Kopfstoß in den Hintern und sammle deine ersten Münzen Ok Ok Äh Äh Jaaa Jaaa So Jaja, komm Egal Keine Ahnung Crowdkicker HQ gründe die Kolonie Alles klar Wie Y Reparatur der Tür Karte Karte Ahja Ok Gut Beschleunigung Steuerung Ok Leveltraumsteuerung Ok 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 Ach, keine Ahnung Ok Jetzt müssen auf jeden Fall Leute höflich nach dem Geld fragen Fangen wir doch erstmal die hier Gute FPS Also die Optimierung des Spiels ist ja sowas von scheiße, alter Na Du hast auch noch Geld Ey, du pisst gegen meine Wand hier, alter Dich Tja, kannst du mal sehen, ne Bam Bam Und Dich bockse ich auch noch rum Und dich auch Ja Ja Ähm So dehnt sich auch immer ab, alter Das geht richtig ab Geldkisten Jawoll, alter So läuft doch hier das Geschäft Aufmerksamkeit Aufmerksamkeit Ah, ich war frei zu spielen Bei deinem Gesicht Natürlich hasst dich deine Frau, alter Finanzierung finanziert, ja geil, alter Fünf Roboter außer Kontrolle geraten lassen Ja, keine Ahnung wie Naja, auf jeden Fall können wir jetzt hier weiter gehen, weil wir hier genug Geld gesammelt haben Äh Ja Ja Okay, Landeplattform, Kolonie, da können wir weiter gehen Moin Hab dir bei den Stuhl weggeboxt, ne Findest du auch geil, oder? So, was geht hier ab? Wow, nice Spacesuit Ja, sicher, alter Ich bin ja auch die krasseste Ziege, alter Bumm, alter Wie sich das gehört Oh, der hat Money am Schlüssel Geld Sonst hau ich dich nochmal um Alter, man kann das Spiel halt nicht spielen Wegen den guten FPS, ey Wegen den guten FPS, ey Oh, mit dem können wir reden Wie hier mir suchst du mich, ich bin der Gefängniswärter der Demut Äh, guck, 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 guck Ich, äh, ich kann dir einen Hinweis geben Hier, hörst du hier Schuft, Schuft, treiben sich auf Oh, mein Gott Moin Hakevoll Ja, weiß ich Die Sträflinge nicht mehr frei, okay Sträflinge nicht mehr frei, okay Hallo, die Bingeldubing Hm Zettel 1, 2, 3 Zettel 1, 2, 3 Doms, du bist so dumm Die sind doch nicht frei Sind doch gefangen Sind doch gefangen I get sent twice as fast May the aliens take you Alter, wie so sind Wie so reden Die so laut I traveled 200,000 miles to get away from goats I traveled 200,000 miles to get away from goats I traveled 200,000 miles to get away from goats Ja, und jetzt Hier komm ich jetzt wieder raus Aha Macht ja so viel Sinn Don't scream in space No one will hear you Da Moin No Nach mein Haupttag So Ja, hallo Ich puxt dich um, alter Wo ist Zentrifuge Ich kann so nicht spielen, du dummes Spiel Was ist das denn? Oh, nur Spaß, ich hab nen guten PC, ne? Die DLCs sind doch so scheiß optimiert, alter So Goats don't belong in space Das ist deine Meinung, alter Dich hau ich weg, alter Dich hau ich auch weg Oh, nur Spaß Es kann doch nicht sein, dass ich so schlechte FPS hab Dann starte ich mal lieber das Level neu Wenn der Fortschritt jetzt nicht gespeichert wird Das Spiel ist, alter, das ist echt allgemein scheiße, muss man sagen Für wie viel Geld habe ich das gekauft? 8€ glaube ich Mit allen DLCs Wohlgemerkt Seht ihr das? Alter, 22 FPS immerhin Oh, und es wird gespeichert sogar Krass Oh, die FPS sind gar nicht mal so gut Aber immerhin 37, 39 FPS Krass Als an der Optimierung so wenig getan wird, ist eigentlich echt schon scheiße Die Frage ist, was sind denn frei herumlaufende Sträflinge? Der da vielleicht? Warte mal, kann ich das benutzen? Bist du ein Sträfling? Na gut, dann geh mal mit, geh mal ins Gefängnis jetzt Ich habe ein schlechtes Gefühl über das Ich habe ein schlechtes Gefühl über das Wow, nice Facesuit Please don't, I am poor I am poor Oh, my back Ähm Ach, geil Aua Krass, Alter LOL SWEG Come on Ah Bild her, sonst gibt's auf den Sack Don't scream in space No one will hear you Wiggle, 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 wiggle Mh, mh, mh Hoverbike herbeirufen Geh Ähm, in die Leine legen, Tee Passiert auch nichts Was? Ach, keine Ahnung Ach, keine Ahnung Ach, kein Plan, Alter, was ich hier machen soll Ich geh einfach Geld sammeln Was für Arschlöcher Was für Arschlöcher Was für Arschlöcher Was für Arschlöcher Wow, cool, so Man So, jetzt geht's los, Alter Hoverbike Wow, look at all the space Hoverbike, okay, cool Ach, Mann, ist das behindert Und wo ist jetzt dieses komische Wo ist jetzt dieses komische Museum Was ich jetzt gebaut habe Ach, keine Ahnung Mann, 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 ey Wow, ein Dollar hatte der dabei Krass Ja, ja, mach ich Ja, danke für'n Hinweis Mein Spaceship hates mich Ist es hier draußen? Gehen wir mal wieder in Crowdkicker rein Sucher Magnet Moin Mit wann bekomme ich denn die Landeplattform Ach, keine Ahnung So, ich frage jetzt jetzt Wo ist das Museum The Quarry? I really like this colony I'm feeling it Find a better future Kick some money our way Crowdkicker, you kick, we crowd Okay, wieder ein bisschen Geld I totally went to where no one has gone before Okay Was haben wir hier? Nix, okay Oh doch Ganz viele Kisten Götter nicht bleiben im Raum Götter nicht bleiben Götter nicht bleiben im Raum Mein... Vacuum tastes weird NOOOOO Aua Wo ist denn jetzt das verkackte Museum? Sie ist so ein bisschen hässlich, glaube ich, irgendwie Ich muss mal gucken, ob ich das finde Speed Limit 60, okay Bin ich grad ein bisschen zu schnell unterwegs Facesuits, all right So, ist das hier das Raum... Behinderungsmuseum Ja, das ist so Ja, das ist so Ja, guten Tag, ich bin's Lama Ja, guten Tag, ich bin's Lama Halt dein Maul Und du hältst auch deine Fresse Ich brauche ein bisschen Geld Hier Geld Und Tja, kein Plan Oh, was passiert, wenn ich auf roten Knopf drücke? Oh Cool Finde ich klasse Jawoll, Alter, jetzt geht's richtig los, ey Boah, die Steuerung ist ja zum Glück gar nicht scheiße Wo ist denn hier das Hoverbike-Rennen? Wo kann ich denn da anfangen? Eigenes Raumschiff, okay Testchambers Okay Okay Kein Plan Ich folge dem einfach mal, der muss ja irgendwie wissen, wo's lang geht, oder? Oh, sorry Oh, sorry Hm Hm, das ist nochmal, das kann auch mal irgendwo angezeigt werden Wo man das findet Na komm, egal Take my money Ja, schrei noch mehr rum Oh cool, du hast Geld, ne? Gib mal her Was ist das hier für'n Scheißdreck? Okay, gib auch mal her So, ich würde aber sagen, das war's erstmal Für eine weitere Folge Goat Simulator Macht's gut, bis zum nächsten Mal, tschüss Tschüss Tschüss